Heute testet mal Maurice mit seinem Transporter hier, das neue Chemical Works Brush Cover. Da gab es jetzt ein Update, die neue Version noch ein bisschen flexibler im Aufbau und natürlich lässt es das Wasser viel, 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 viel besser durch. Also so wie das Teil jetzt ist, ist es für mich eigentlich perfekt. Wir haben das hier an Maurice, seinem umgebauten Rettungswagen, mal ausgetestet und er hat natürlich auch die erste Version im Einsatz gehabt. Hier sehen wir nochmal, Fahrzeuge hier richtig, richtig schmutzig. Erstmal mit einem Vorreiniger einsprühen, Drucksprüher von Solo und dem FX Protect Gravity. Ich glaube, wir hatten da so 80 Milliliter auf 2 Liter Wasser. Und da seht ihr hier, das nimmt den Dreck schon richtig, richtig schön runter. Das löst ihn richtig wunderbar an. Und dazu noch natürlich dann das Cover auf der Schaumbürste. Da kommt man natürlich auch bis hoch. Das ist natürlich ein riesengroßer Vorteil, vor allem bei solchen Fahrzeugen oder auch bei Campern. Alles, was in dem Bereich ist, Kleinbus oder auch größere Fahrzeuge, ist natürlich auch hier. Das seht ihr mal richtig schön. Und da habt ihr natürlich auch die schöne Faser vom Waschanschuh von dem 1400er von Chemical Works und da könnt ihr das wunderbar nutzen. Teste es gerne mal aus. Viel Spaß beim Nachmachen.